Jo, hier ist der Soul und ja, heute mal mit einem neuen Video und zwar einem Opening, verhältnismäßig klein, aber eigentlich groß. Ja, aber zuerst habe ich hier noch ein Paket bekommen und zwar vom Lightsworn Lucky. Schaut euch auf jeden Fall mal an, macht gute Videos. Ich verlinke euch den unten in der Videobeschreibung. Hier habe ich die Paket bekommen, den Wähler in Gold Rare, eine Wähler in Super, eine Lila in Ultra und eine Lila in Super. Dann habe ich hier noch einen Park bestellt. Und ja, das war's. So, jetzt kommen wir zum eigentlichen Opening. Und zwar ist das jetzt hier ein Clash of Clans Display. Eigentlich soll es was anderes sein. Hier noch Original Seeds. Also ich glaube, eigentlich wollte ich mir ein Display bestellen, weil ich mir schon 6 Boxen von Clash of Clans bestellt habe. Die müssten morgen oder übermorgen kommen. Ich weiß jetzt nicht, wie man das mit einem Display verwechseln kann, aber scheiß drauf, machen wir jetzt einfach mal das auf. Dann kommt das halt den anders. Ja, 24 Dienste. Wir fangen gleich mal an. Auch nicht lange, wenn ich stehe, das hier irgendwie. Jetzt hier ist Licht. Dann beginnen wir daher. Ich habe schon seit längerer Zeit nichts mehr geöffnet. Dann stellen wir das ganz nach oben. Ja, wir öffnen das jetzt hier mal. Zuerst mal die Karten hier in der Hand habe. Hier haben wir die erste Rare. Schauen wir die halt ein bisschen durch. Da ist ein Ignite. Dann hier die Rares, die packen wir hier oben hin. Und die erste ist super, ja. Ja. Nicht die stärkste super, ja. Ist eigentlich alles für Trader. Jetzt außer Aroma Jasmin. Es macht richtig Spaß zu spielen, wenn ich die voll habe, werde ich noch einen Deckprofil machen. Start. So, das sind jetzt zu diesem Zeitpunkt trotzdem bessere Karten drin als hier. Oh, okay, das ist, oh yeah. Ich muss sagen, das ist schon mal sehr nice. Cosmo Baumädchen, das ist wahrscheinlich nach, ich weiß nicht mal, ist Electric überhaupt so viel wert wie die hier? Das ist top. Das ist top, jetzt bin ich schon zufrieden. Wie gesagt, ist alles für Trade außer Aroma Jasmin und die Secret, die habe ich ja noch. Cosmo Wegebreiter. Die kommt hier hin. Wäsche der Frostball. Unlesbar, das lese ich jetzt mal nicht vor. Roter der Geiz und Roter der Blitze. Vielleicht haben wir hier noch einen Print. Ich schaue mir das bisschen durch. Ich habe da
Butter gegärt und da werde ich Äpfel blitzen. Magische Entführerin. Attribute auf dieser Seite. Künstlerzauberer, Trapezmagier, ja, haben wir schon mal. Noch ein Aromagarten. Drei Holes auf dieser Seite, das ist ein bisschen rar. Da haben wir ein Bauernmädchen. Kosmogleitflieger. Nochmal 2 Idiots. Ja, hier noch das letzte. Völlig leer, geht mal weg. Hier noch die 12. Kosmo B geht weiter. Yankee Magier. Ach, das ist wieder so eine. Wer kann das eigentlich lesen? Das könnt ihr selber lesen. Das lese ich jetzt einfach mal nicht vor. Oder eine starke Karte, die reißt irgendwie ein bisschen rum. Nebenverdienst. So, jetzt nicht da an das Stativ gekommen. Feuerritter, Lanzenträger. Ja, wo bleiben hier mir die Holos? Was ist denn hier los? Ich habe gerade mal 4. Und ich habe noch 8. Oder, nee, sind das noch 8? Nee, ja, 8. Oder vielleicht auch 9. Die Orakelkönig von Orléans. Da packt er das Französisch aus. Brillantfusion. Oh, jojojojo, super. Mit Jingle. Die Promo heißt einfach so, die heißt, hat keinen anderen Namen. Wo bleibt denn hier die Secrets? Nee, das versuche ich jetzt nicht. Das ist nicht mehr normal, wie kommt man auf sowas? Feuerritter Ausbruch. Gut, ja, ohne Secrets, da werde ich dann aber ganz böse. Das ist trockene Winde. Kosmo Wege Bereiter. Das ist das 3. Mal. Jetzt müssen wir ja noch einfügen hier. Die kleinen auf die Seite nehmen. So, wo bleibt meine Secret? Oh, das ist, ja, das ist okay. Die Box ist sehr gut. Da kann man nichts sagen. Kann man nun wirklich nichts sagen. So, bin ich nochmal mehr. Ist leider die Aufnahme vor dem letzten Booster abgekackt und ja, deshalb nehme ich jetzt einfach mal kurz Recap auf. Können wir sehen, was ich noch gezogen habe aus dem Booster. Ich habe noch was gezogen. Also super starker Samurai oder Shubendo. Lüsterengel der Lüsterpendel Draco bezeichnet, die habe ich gezogen. Brillante Fusion, trockene Winde, Yankee Magier,
und ein ultrige Erdunterwelt der Blitze. Also das wären dann 6 Super Rares. Dann als einzig Rare das Cosmo-Baumädchen. Die Fliege so wäre das Display wohl schön Art gewesen. Super Sitz natürlich brillant ist. Dann einmal die fehlerhafte Verhaftung als Secret Rare. Ziemlich nice. Und dann einmal die Shortprint Chicken Game oder wie man es bei uns in Deutsch sagt. Jo, das war's vom Video. Wenn ihr was wollt, dann am besten, ja, das könnt ihr eigentlich machen, wie ihr wollt. Am liebsten das mal über Skype oder Facebook nicht. Über Skype, ich schreibe den Skype-Namen noch unten in die Beschreibung und checkt auf jeden Fall den Lightsworn Lucky aus. Macht super tolle Videos und ja, vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns beim nächsten Mal. Euer Soul.